vergiss ich. Ich bin der Caliban und da neben mir, das ist die Martina Pohl. Wir zwei, wir spielen nächste Woche. Also, schauen wir, wann wir das Video posten, aber also am 17. September ist es im Tono Wien. Am Donnerstag. Donnerstag ist es. Und ja, wir wissen noch nicht genau, was passieren wird, aber wir zwei sind dort und meine Gitarre ist dabei. Vielleicht mein kleines Keyboard nehme ich auch mit, glaub ich. Die Uke nehme ich auch mit. Sonst wissen wir noch nicht genau, aber vielleicht spielen wir sogar das Lied, was wir letztens veröffentlicht haben, Streiten. Das kann sein, ja, das kann sein, das kann sein. Wär cool eigentlich. Und sonst weiß ich nicht, wir ein bisschen quatschen, glaub ich, vielleicht. Oh je. Ja. Da bin ich schon wieder gespannt, was man erzählt. Das ist ja jedes Mal anders. Vielleicht singen wir auch ein bisschen was. Wir zwei. Ich finde, Ihre Stimme passt voll gut zu meiner dazu, weißt du? Ja, Kinder, 17. September, Tono Wien. 20 Uhr. Die CD-Präsentation vom Rein und Klugwerk. Und danach gibt es noch eine Lesung, und zwar vom Autor Florentin Berger-Monit. Ich hoffe, ich habe ihn richtig ausgesprochen. Wir werden uns voll freuen. Wir werden ein bisschen ausprobieren, wir zwei. Ja, live ist am besten, was auszuprobieren, oder? Macht ur Spaß. Weil es voll gefreut, wenn ihr kommt, Kinder.